So viel Geld habe ich diesen Monat mit Social Media verdient. So wie jeden Monat lade ich das Video auf, um einfach meine Dankbarkeit zu zeigen und einfach offen und ehrlich sein zu euch. Das ganze Video sollte auch absolut gar kein Flex oder so irgendetwas sein. Ich möchte das auch gar nicht vergleichen mit irgendwelchen anderen Jobs. Denn ich weiß, das, was ich da darf machen, ist ein absolutes Privileg. Ich schätze die Möglichkeit und die Option, dass ich das darf machen, jeden verdammten Tag. Und ich weiß auch, dass ich ohne euch absolut gar nichts wäre. Und aus genau dem Grund mache ich auch die Videos, um einfach offen zu sein mit euch, transparent zu sein. Grosses Dankeschön für alle Follows, die reingekommen sind. Wir sind jetzt einfach knapp bei 80.000 und bei Insta irgendwie fast jetzt dann bei 25.000. Danke auch für jeden Einzelnen, der bei mir in die Livestreams reinkommt. In diesem Monat ist es auch noch so gewesen, dass ich 2 Wochen lang im Militär war und dadurch deutlich weniger habe können streamen. Wir sind irgendwie nur ganz knapp über 220 Stunden gekommen, was bei meinem Durchschnitt extrem viel weniger ist. Das heißt, im Großen und Ganzen habe ich diesen Monat verdient 4820 Franken. Ihr vergesst einfach nicht, das Ganze ist brutto und nicht netto. Vergesst nicht, damit noch ganz, ganz viele Sachen abgezogen werden, wie AHV und ganz, ganz viele andere Sachen mehr. Und um ganz fair und transparent zu sein mit euch, die Firma hat nicht wollen, dass sie in die Berechnung reinkommen, was ich natürlich komplett respektiere, was ja auch gar nicht schlimm ist. Das heisst aber auch für euch, dass von diesen 4800 Franken noch ein bisschen etwas oben drauf kommt. Also grosses, grosses Dankeschön für alles. Merci viel, viel mal für die ganze Liebe. Wir hören uns. Tschüss zusammen.